Hi, heute wird es pink. Und zwar hat mir Akku netterweise das da hier zur Verfügung gestellt. Das ist mal wieder eine Pre-Build TKL. Leider ohne Hotswap, das heißt für alle die sich darauf gefreut haben, die muss ich schon mal leider spoilern an der Stelle. Und ja, das Ganze ist eben ein Stacked Acrylic Keyboard mit RGB. Oh mein Gott. So, dann sehen wir hier auf der Rückseite auch nochmal das gesamte Board und ja, auch nicht mehr viel wichtige Info. Wir haben hier einmal die Cherry Reds, juhu, und dann wollen wir uns das ganze Teil doch mal anschauen. Stock Cherry Switches finde ich immer nicht sehr geil, aber das werden wir jetzt einfach mal abchecken. Kann ja sein, dass sie doch am Ende relativ gut sind. Was haben wir hier dabei? Bisschen Schreibkram und eine Thank You Card. Ja, cool. Ja, noch eine Anleitung brauchen wir alles nicht, ist eine Tastatur. Da ist eigentlich relativ klar, wie man so ein Teil verwendet. So, dann schauen wir uns die Kiste noch mal an hier. Und ja, das Pink ist eigentlich sehr schön. Es ist so ein leicht milchiges Pink eben, vor allen Dingen auf dem Acryl eben, weil das Ganze halt natürlich kein voll transparentes Acryl ist. Hier auf der Rückseite sehen wir auch die ganze Technik und die ist auch noch ein Sticker, den man hoffentlich einfach abmacht, wenn man das Teil eben nutzt. Das, was mir schon mal sehr krass auffällt, ist halt Plastik, lässt sich aber nicht allzu krass verbiegen. Was ich sehr unschön finde, sind die Schrauben hier, denn die lassen das Ganze einfach wirklich wie DIY aussehen. Und ich finde, wenn man Dinge kauft, möchte man nicht unbedingt, dass die eben wie DIY aussehen. Ihr habt hier vielleicht auch nochmal ganz gut von der Deskmat hier einen Vergleich, wie eben so ein richtig gestochenes Pink aussieht. Was kann man zu dem Board hier schon mal so sagen? Ihr seht, Pudding Keycaps bin ich persönlich kein Fan von, haben meistens eine schlechte Qualität. So ist das eigentlich auch genau mit denen hier. Das einzig Schöne ist hier eben, dass die schon von einer bisschen besseren Qualität sind. Das sieht man nämlich daran, dass hier keine Plätze zum Beispiel bei den Buchstaben gelassen wurden, die eben ja nicht aus einem Teil bestehen. So, weil das O zum Beispiel seht ihr ja, da ist nochmal ein innerer Punkt drin. Das gibt es relativ oft als Problem bei günstigen PBT-Keycaps, so wie es auch diese hier sind, dass das eben der Fall ist. Von daher schon mal nicht allzu schlecht gemacht. Ihr seht auch natürlich hier, das ist das ANSI-Layout. Ihr müsst selber entscheiden, ob ihr das benutzen wollt. Das Board gibt es nur in ANSI. Das heißt, wenn ihr unbedingt deutsches Layout braucht, dann ist das Board hier schon mal nichts für euch. Gucken wir uns mal ganz kurz die Stabilizer an. Boah, ging das schwer. Ja, das sind in dem Fall hier Plate Mount Steps, die wir natürlich auch nicht sehr einfach modden können. Denn wir haben hier eben das Problem, dass das Ganze nicht Hotswap ist. Das bedeutet, wer die tauschen will, der muss entlöten. Wenn ihr wollt, dass ich das Ganze mal bei dem Board hier mache, weil ich finde es eigentlich ganz schön, so, ist cute, dann kann man das auf jeden Fall mal machen. Natürlich ist hier ganz nett, dass die Stabilizer eben auf die Farbe des Boards abgestimmt sind. Genauso wie auch letztendlich die Keycaps. Die von der Quali her, ja, es ist Pudding. Es ist Pudding. Man sieht hier auf jeden Fall, dass das zwei Teile sind, dass die zusammengeklebt wurden. Ich denke mal, so wurde das Ganze hergestellt. Kann mir aber auch ein Irrtum sein. Und ich denke mal, alle werden sich jetzt fragen, wie klingt das Ganze? Und das wollen wir mal auschecken. Gut, erster Punkt. Extremer Spring Pink. Ich weiß nicht, ob das auf dem Video gut rüberkommt, aber ich kann das Ganze schon fast fühlen. Absolut schrecklich. Kann ich nicht anders sagen und das ist gar nicht gut. Nee. Und die Stabilizer
Ich berühre das ganze Teil wirklich nur sehr, sehr leicht. Und selbst wenn ich noch mit einem Daumen das Ganze hier ein bisschen fixiere, wir hören trotzdem Rattle, wenn man eben richtig drauf tippt. Nee. Backspace ist in Ordnung. Man könnte, denke ich mal, mit leben, wenn man Pre-Build-User ist, aber mit der Spacebar kann man nicht leben, meiner Meinung nach. Das geht gar nicht. Und jetzt kommen wir nochmal zum Thema Stacked. Wir sehen auch hier, zu ganz perfekt gearbeitet ist das Ganze nicht. Keine Ahnung, ob man das hier eben sehen kann, aber da sind schon Spaltmaße vorhanden, wenn man sich hier das Ganze genau anguckt. Wenn ich hier rüber fasse oder ich nehme mal ganz kurz was Metallisches, da hört ihr richtig, wie man das Ganze so ein bisschen raspeln hört. Und das liegt eben daran, dass die Kiste hier nicht wirklich geil verarbeitet ist. Und ich wäre jetzt erstmal gesagt, boah, das geht ja gar nicht für den Preis, denn die war bei Amazon für 130 Euro drin und ich war halt so, erst als Erko mir die geschickt hat, so okay, na dann wird die halt eben nice sein, vielleicht klingt die ja gut, keine Ahnung, was die damit gemacht haben, aber vielleicht klingt sie gut. Und dann kam die an und ich dachte mir einfach nur so, 130 Euro, aber die meint jetzt zu mir, dass sie die irgendwie auf 60 runtergesetzt haben, vielleicht war denen selber auch klar, wo du das hat jetzt nicht irgendwie hier das Nonplusultra ist. Ich habe auch ein paar Reviews gesehen, die super geil fanden. Ich persönlich finde sie für den Preis von 130 Euro schrecklich, für den Preis von 60 Euro in Ordnung, wenn man das Design wirklich sehr gerne mag. Und zu dem kommen wir jetzt ein bisschen mehr. Und dazu, ich glaube, hier war ein USB-Kabel dabei, ne? Ja, guck mal hier. Erstmal haben wir hier noch unsere Füße und ihr seht schon, die muss man selber dran kleben. Das heißt, wenn man die einmal dran hat, dann ist auch nichts mehr wirklich mit abmachen. Deswegen mache ich die jetzt auch nicht dran, weil vielleicht verschenke ich das Board nochmal oder so. Und wir haben ja auch noch einen Keycap Remover dabei. Ich meine, das ist immer nett. Das ist vor allen Dingen ein Wired Keycap Puller. Das finde ich immer sehr, sehr nett, denn die wissen, wie es geht. Ich meine, die machen auch Custom Keyboard Kram durchaus. Gut, super. Denn ja, an dieser Stelle muss ich mal auf mein Corsair Review referieren, was demnächst kommt. Da sind die Dinge dabei. Nicht nutzen. Völliger Quatsch. Ja, das Kabel ist sogar in Pink, nicht gesleeved und gefaltet. Kleiner Tipp an alle, die mal eine Tastatur herstellen wollen. Macht das einfach mal nicht, weil ja, jetzt haben wir ja halt so eine schöne Ziehharmonika. Finde ich. Nee. So. Da wollen wir mal ganz kurz gucken, was der Teil hier RGB-technisch drauf hat. Auch natürlich ein anderer Spot mal für... Boah, Junge. Let's go. Das ist extrem cool. Damn. Passiert das immer, wenn ich das einstecke? Wahrscheinlich schon, ne? Warum soll das... Boah, das ist mega cool. Das feiere ich, dass sie das eingebaut haben. In Real Life flackert das Ganze natürlich nicht. Das liegt jetzt an der Verschlusszeit meiner Kamera. Wir sehen hier, das Board hat auch einmal ringsum nochmal LED-Beleuchtung, dass wir hier eben so eine schöne Rundumbeleuchtung haben, die wahrscheinlich besonders krass wird, wenn wir das Licht mal hier wegmachen. Und das wird sich jetzt zeigen. Hui! Boah! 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 Wie geil! Boah! Das sieht aus wie eine Kirmes! Ist ja unfassbar. Dass die Technik heute so kann, ey. Ja, geil. Finde ich super. Ey, ich bin ja gar kein RGB-Freak, aber das hier finde ich trotzdem geil, ey. Also, das Teil nehme ich vielleicht mal, wenn ich hier irgendwann in den Niederlanden mal einen Keyboard-Meetup habe, dann nehme ich das Teil mit, ey. Das zeige ich den Leuten. Das ist ja richtig geil. Das ist komplett Kirmes. Ja, ne? Was vielleicht schön für RGB ist, auch wenn ich persönlich da nicht so dran glaube, ist der Fakt, dass das Ganze hier North-Facing ist. Das bedeutet einerseits,
dass wir die LED-Leuchte Richtung Norden haben. Wer hätte es gedacht? Es soll besseres RGB bringen, weil die Ausleuchtung der einzelnen Buchstaben dadurch eben mehr gegeben sein soll. Weil, ne, die sind ja auch quasi in Richtung Norden orientiert, wenn wir von dem Standoff, von dem MX-Stem ausgehen. Das Problem, was wir haben, ist, dass halt zum Beispiel Cherry-Style Keycaps hier drauf schlecht klingen. Also packt eure Cherry Keycaps oder GMK Keycaps nicht hier drauf. Ich weiß zwar nicht, wer das machen würde, weil, sagen wir uns mal ganz ehrlich, es ist kein Board für Enthusiasten. Obviously nicht. Aber es sieht cool aus und ich denke, dass ich echt Bock habe, das Teil mal zu desoldern. Ist das SMD? Das ist SMD? Cool! Hey, da muss ich keine LEDs entlöten. Ja, perfekt. Dann modden wir das Teil auf jeden Fall mal demnächst. Ich mache das nicht dieses Video, weil ich habe gerade voll keine Zeit. Ich bin übel im Klausurenstress. Aber wenn ihr auf RGB steht, so ist das Ding halt voll geil eigentlich. Wenn euch halt Sound nicht so wichtig ist. Weil der Sound von dem Teil ist schon schrecklich. Also man kann jetzt theoretisch hingehen und sagen, hey, pass auf, ich nehme mir Krytox 2.5 und mach hier einmal, du kannst hier die Steps quasi einmal so ausklippen und theoretisch könntest du dann hingehen, hier so eine Pinzette nehmen und das Teil hier rausziehen. Wenn das jetzt mal auch mal funktionieren würde. Achso, ja gut, ich muss natürlich beide rausmachen, nicht Depp. Gucken wir mal. Ja, ist nicht besser geworden, Leute. Also wirklich halt kein bisschen, ey. Verdammt, ey. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, es ist wahrscheinlich auch, seht ihr das? Ich kann unfassbar viel daran rumwackeln. Naja, ich habe jetzt unfassbar viel Zeit da rein investiert, eben die Teile zu modden. Deswegen kommen wir mal zu einem Fazit auch rein. Dafür schließen wir nochmal RGB an, denn wir brauchen dafür einfach RGB. Ja, das Board hier hat natürlich durchaus seine Probleme. Der Sound ist nicht gut. Wirklich nicht. Die Verarbeitungsqualität, es fühlt sich in Ordnung an, wenn man so drauf tippt und so. Und ich denke, wenn man von Prebuilds kommt, also von Boards, die eben schon bereits fertig gebaut sind, nicht so wie die wir hier meistens auf dem Kanal haben, dann ist das hier eigentlich eine schöne Kiste. Für 60 € finde ich, ist das durchaus machbar, wenn man das amerikanische Layout nutzt. Weil wenn man hierfür noch extra Keycaps kaufen muss, dann geht natürlich völlig der Charme des Boards hier verloren. Denn obwohl ich kein RGB mag, wenn ihr RGB mögt, dann wird das Board hier wahrscheinlich wohl was für euch sein. Daher wirklich nur, wenn ihr das amerikanische Layout eben selber nutzt und halt voll auf RGB steht und das auch irgendwie der wichtigste Kaufaspekt beim Board ist, weil das sieht schon ganz cool aus. Natürlich sieht man hier auch, die Ausleuchtung ist nicht ideal. Wir haben auf jeden Fall Dark Spots und ja, weiß nicht, Bright Spots, keine Ahnung. Aber allgemein schöne Kiste. Ich glaube, wer was Ähnliches haben möchte, kann sich auch mal umschauen nach einem Board, was ich euch jetzt in der Beschreibung verlinken werde. Die ist vielleicht günstiger als das hier. Ich finde es cool. Vielleicht ist es auch einfach echt ein Rebrand davon, fällt mir gerade auf. Ich habe keine Ahnung. Akku macht ja solche Aktionen eigentlich mal ganz gerne. Von daher... Oh, guck mal. Caps Lock hat sogar einen Indicator. Seht ihr, dass es weiß wird, wenn ich Caps Lock drücke? Na, coole Sache. Ja. Wie gesagt, Fazit habt ihr gerade gehört. Kaufempfehlung grundsätzlich, würde ich es mir persönlich kaufen? Nein. Nein, das ist... Nee. So... Vergesst es, ey. Ich stehe halt nicht auf RGB, man muss das hier eben mögen. Aber wenn ihr es mögt, so ist halt eigentlich mega fein. Das Ganze hat auch einen USB-C-Anschluss, das ist schon mal sehr, sehr schön. Das ist sonst, finde ich, immer was voll nervt bei Tastaturen. Und dieser Effekt ist einfach cool. Ich danke euch fürs Zusehen und sage Tschüss.
Und jetzt stellen sich wahrscheinlich viele die Frage, ey, das Board holt mich nicht ganz ab, was soll ich jetzt machen? Erstmal, wenn ihr euch vorstellen könnt, eine Custom-Tastatur zu bauen, dann macht's auf jeden Fall, das macht mega Spaß. Ihr greift natürlich ein bisschen mehr in die Tasche, aber kriegt ungefähr 10.000 Mal mehr. Wenn euch trotzdem das Thema Custom-Tastaturen nicht abholt, nicht überzeugt, dann checkt auf jeden Fall mein Vamillo-Video ab, denn das ist eigentlich eine sehr, sehr nice Tastatur, zwar auch ein bisschen teurer. Und wenn ihr quasi die, wie manche zumindest sagen, Königsklasse der Pre-Builds haben wollt, dann checkt auf jeden Fall mal sowas wie Leopold ab, denn die machen auch geile Sachen.